Dieses zum Kauf angebotene Vierzimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Berlin-Malsdorf Süd. 1996 wurde dieses Objekt erbaut. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 672 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 170 Quadratmetern. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 379.000 €. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.